Josef von Eichendorff In der Nacht Das Leben draußen ist verrauscht, Die Lichter löschen aus, Schauernd mein Herz am Fenster lauscht, Still in die Nacht hinaus. Da nun der laute Tag zerronnen Mit seiner Not und bunten Lust, Was hast du in dem Spiel gewonnen? Was blieb der müden Brust? Der Mond ist trostreich aufgegangen, Da unterging die Welt, Der Sterne heilige Bilder prangen, So einsam hochgestellt. O Herr, auf dunkelschwankem Meere Fahr ich im schwachen Boot, Treu folgend deinem goldenen Heere Zum ewigen Morgenrot. Josef von Eichendorff In der Nacht Gelesen von Helga Heinold